Sei glücklich heißt mein öftes Buch und es ist 2018 rausgekommen, wie mein Enkelbauer geboren ist. Ich lese ihn jetzt auf der Rückseite das Gedicht, Sei glücklich. Sei glücklich und mach dir oft selber eine Freude, umgib dich mit netten, mit wohlgesinnten Leuten. Sei glücklich und hör nicht, was die Leute so alles sagen. Lieb so, wie du magst, dir muss es behoben. Sei glücklich und behalte einen fröhlichen Sinn, dann hast du die Zufriedenheit im Herzen tief drin.